Ich habe einfach sonst noch so ein bisschen Catchphrases drin stehen. So, Turnverein ist cool. Oder alle Zürcher sind scheiße. Nein. Hallo zusammen, ich bin Nicole und ich rede heute über Vorurteile gegenüber Turnverein. Es hat echt so viele Menschen, die einen riesen Hate haben. Es ist crazy. Es ist crazy. Sobald du ein bisschen in grössere Städte und so kommst, ist es einfach so ein bisschen frowned upon, so ein bisschen von oben runter schauen. Literally everyone ist so, nee, das ist scheiße und ihr habt doch eh einfach alle nur Sex miteinander. Es geht eh nur ums Saufen. Was vielleicht ein bisschen stimmt. Wir haben immer zuerst einen Wettkampf und dann trinken wir. Wir gehen immer zuerst Skifahren, sage ich jetzt mal, und nachher trinken wir. Wie wenn's in einem Scheiß, keine Ahnung, Fußball. Fußball! Dort wird überall auch gesoffen. Ich meine, es ist ein mega grosser Bestandteil von unserer Gesellschaft, was ein bisschen sad ist, das gebe ich zu. Wichtiger Punkt: Es haben nicht alle was miteinander. Oh. Schau, das Röhrli macht wieder das lustige Zeug. Das ist wirklich, also ganz im, also ja. Ich habe ein paar Vorurteile gesammelt und ich lese sie jetzt vor. Wir fliegen zum 15. auf Mallorca zusammen. Oh my God, das stimmt so fest. Aber es hat mega Spass gemacht. Wir hassen alle Zürich. Wer hasst Zürich nicht? Dass ihr mega viel Flying Hirsch und Fröschli trinkt. Après-Ski Fröschli, ja. Einigermaßen. Ich meine, es ist auch ein easy Drink. Und ich meine, wer hatet gegen Drinks, ehrlich? Sorry, wie viel hast Ihr habt immer so einen anderen Turnverein als Erzrivale, aber ihr könnt trotzdem zu ihren Events und zahlt Eintritt. Ich hasse Turnverein. Und gleichzeitig wissen sie scheiß genau, was das abgeht. Und wenn wir ehrlich sind, das darfst du ja nicht reinnehmen, weil es geht gar nicht. Aber alle Vorurteile sind wahr. Nicht so krass, wie es alle empfinden. Ich finde es fürchterlich, dass es alle so als negativ sehen. Aber es ist alles wahr. Aber es ist eigentlich auch scheißegal, weil wir haben es gut zusammen. Es ist mega schön. Also eigentlich ist es eine Liebeserklärung an meinen Turnverein. Nein. Ein bisschen. Ein bisschen.